Hallo und herzlich willkommen hier zurück auf unserem Kanal. Heute beschäftigen wir uns mit dem Thema Marschstiefel. Also wirklich auch nur mit dem Marschstiefel-Modell 1866. Weiteres Schuhwerk werden wir dann in separaten Videos weiter behandeln. Da kann man nämlich einiges zu sagen. Wir beschränken uns heute wirklich auf dieses Modell, so wie es im Ersten Weltkrieg und davor getragen wurde. Generell kann man hier dazu sagen, bei dem Stiefel handelt es sich um einen Schaftstiefel, der etwa zwischen 37 und 42 cm hoch war, je nachdem wie groß der Soldat war. Er hatte eine Seitennaht auf beiden Seiten, war unten mit einer Halbsohle versehen und hatte einen Lederabsatz und war je nach Schuhgröße von 35 bis 42 Nägeln aus verzinktem Stahlblech beschlagen. Zusätzlich war die Sohle unten sowohl vernäht als auch mit Holz gestiftet. Warum erkläre ich euch das? Weil dieser Stiefel innerhalb des Ersten Weltkriegs natürlich auch gewisse Veränderungen erfahren hat. Dieser Schuh hatte einige besondere Nachteile. Zum einen war er selbstverständlich nicht besonders ergonomisch, kann man so sagen. Also es wurden schon bereits nach den Einigungskriegen wurden von Ärzten, von Militärärzten da Mängel angekündigt oder sagen wir mal angezeigt, dass dieser Schuh an sich schlecht für den Fuß ist, von der Bewegung her. Wer schon mal länger darauf rumgelaufen ist, kann sich vorstellen, wie unangenehm das ist. Ja. Da hatte sich aber wirklich sehr lange nichts geändert. Gerade auch die Benagelung ist so eine Sache. Diese Nägel sorgen natürlich dafür, dass man in unwegsamem Gelände Halt findet. Also gerade auf matschigem Gelände. Aber auf der anderen Seite ist es natürlich dann wieder schlecht, wenn man zum Beispiel auf Kopfsteinpflaster unterwegs ist. Ja. Das ist eine sehr rutschige Sache. Ja. Es gab natürlich auch den Befehl, an bestimmte Einheiten Stiefel ohne Benagelung auszugeben. Also gerade wenn es irgendwelche Gardewachposten oder sonstiges waren, da gab es dann auch unbenagelte Stiefel, aber in der Regel waren die benagelt. Aber selbst die unbenagelten sind auch rutschig. Auch die unbenagelten rutschig. Ja. Du hast ja gar keine Fassung mehr zum Schluss. Kein Grip. Nee. Fassungslos. Absolut fassungslos. Dann natürlich, die Benagelung war auch wichtig, um die Ledersohle zu schonen. Mhm. Die Ledersohle nutzt sich sonst sehr, sehr schnell ab. Und da man diese Stiefel nicht ständig reparieren wollte, war die dann sowohl hinten am Absatz als auch vorne am Fußballen dann mit Nägeln verstärkt. So, zu den angesprochenen Veränderungen. Dieser Stiefel hatte auch diese Stofflasche zum Anziehen oder zum Aufhängen. Diese Stiefel mussten ja laut Vorschrift immer so gelagert werden, dass sie sich über die Zeit nicht verformen. Also das war nicht gern gesehen. Natürlich im Ersten Weltkrieg sieht man die Stiefel immer den Schaft sehr eingedrückt, sehr zerknautscht. Da wurde natürlich dann weniger Wert auf den Erhalt der Form gelegt, sondern es wurde eher dafür gesorgt, dass das Teil noch heil ist. Man hat damals als allererstes im Kriegsverlauf natürlich an dieser Lasche gespart. Die war vorher aus so einem Webstoff, wurde dann ersetzt durch einen Pflanzenfaserstoff, der an der Seite zusammengelegt, und zum Schluss wurde dann angeordnet, also das war dann schon 1918, wurde dann angeordnet, dass diese Lasche nur noch aus Lederresten angefertigt werden durfte. Dann natürlich wurde auch an der Sohle gespart. Ich habe euch ja gerade erklärt, dass die Sohle sowohl mit Holzstiften gestiftet als auch mit Garn vernäht war. Mhm. 1918 bzw. schon Ende 1917, Anfang 1918 gab es natürlich eine sehr große Knappheit an Garn. Dann wurde auch dieses Garn eingespart und dann war die Schuhsohle nur noch mit Holz gestiftet. Auch wurde am Absatz des Stiefels gespart. Der wurde dann nämlich später aus Holzresten, also meistens aus industriellen Abfallholz, sowas wie Birke, Linde, also relativ
weiche Holzsorten wurde dann der Schaft gemacht. Das hat dann auch die Fronttruppen getroffen. Und ihr könnt euch vielleicht vorstellen, dass so ein Schuh sich dann auch immer unbequemer trägt. Gerade das Tragen der Schuhe ist es halt wirklich ein Stiefel, der nur übergezogen wird. Er hat keinerlei Zusatzbefestigung, außer die Marschriemen, die ausgegeben wurden. Und auch die waren nicht immer vorrätig da. Was dann oft dazu geführt hat, dass die Soldaten ihre Schuhe in besonders schlammigen Gelände einfach verloren haben. Der Stiefel ist dann im Matsch hängen geblieben, der Soldat macht einen Schritt und dann war der Stiefel weg. Ja. Was auch dazu führte, dass immer mehr Soldaten auf den Schnürschuh umgestiegen sind, den wir dann in einem anderen Video nochmal separat behandeln. Und da gibt es auch noch sehr viele spezielle Unterschiede und Veränderungen im Verlauf des Krieges. Aber der Stiefel war später nicht mehr so beliebt, wie es noch am Anfang des Krieges war. Also die Soldaten haben dann wirklich vermehrt auf Schnürschuhe mit Wickelgamaschen zurückgegriffen. Die keinen Zugriff auf Schnürschuhe hatten, auch wenn wirklich Schnürschuhe eigentlich zu jeder Ausrüstung ausgegeben wurden, die haben sich teilweise auch Wickelgamaschen um den Stiefelschaft gewickelt. Ja. Einfach zum einen, damit kein Geröll oben hineinrutscht, je nachdem, wo man eingesetzt war, und damit man den Stiefel nicht verliert. Also einige Stoffstreifen, die wurden teilweise unten vom Mantel dann abgeschnitten, wurden dann benutzt, um den Stiefel abzudichten oder um ihn zu befestigen. Das sind erstmal so die groben Eckdaten zum Stiefel. Man hat nach dem Ersten Weltkrieg an diesem Stiefelprinzip festgehalten. Der wurde nochmal ein bisschen modernisiert und nochmal ein bisschen umgefertigt. Und man hat ihn dann so später auch in der Wehrmacht wieder eingeführt. Ja, also das Stiefelmodell unterscheidet sich dann halt im Endeffekt von der Form her nicht wirklich. Nur die Nähte waren anders. Ne? Genau, nicht wirklich vom Wehrmachtsstiefel. Da war lediglich die Höhe und die Nähte waren anders, also die Verarbeitung war anders. Ja. Und ein großer Nachteil von den Stiefeln ist auch im Winter die Kälteleitung quasi. Also die... Genau, die Nägel, die dann dafür sorgen, dass die Kälte deutlich besser in den Stiefel dringt. Ja, genau. Da hat man dann im Winter oft Fußlappen anstatt Socken getragen oder Fußlappen und Socken. Also Fußlappen könnt ihr euch vorstellen, das ist ein Viereckstuch, das dann um den Fuß gewickelt wird. Und da kommt dann die Socke drüber und dann zieht man den Stiefel an. Einfach nur, weil man dann mehrere Schichten mit Luft dazwischen hat, Luft isoliert, und dadurch kann man versuchen, dem Auskühlen des Fußes vorzubeugen. Ja, weil wenn das einmal kalt ist, dann hast du verloren. Genau. Und deswegen, wenn man sich entscheiden möchte, ob man für eine eigene Darstellung Stiefel oder Schnürschuhe mit Wickelgamaschen tragen möchte, und wenn man im Winter unterwegs ist, würde ich immer zu Schnürschuhen raten. Weil die Wickelgamaschen das Bein wenigstens einigermaßen warm halten. Das stimmt, ne, das weil stimmt. Der Stiefel ist einfach, als hättest du nichts an. Innerhalb von einer halben Stunde spätestens hast du Eisfüße. Ja, kommt natürlich darauf an, wie hart ihr bescheißen wollt. Ich mache mir manchmal halt wirklich auch Einlagen rein in der Darstellung. Und wo wir auch gerade bei der Darstellung sind, wenn ihr vorhabt, euch solche Stiefel zuzulegen für eine Darstellung, dann müsst ihr da als allererstes auf den Darstellungszeitraum achten. Weil diese Schuhe wurden seit 1910 in Loga ausgegeben, so wie alles Lederzeug. Das heißt, sie waren ungefärbt und wurden dann erst mit dem Schwarzfärbebefehl 1915 wieder geschwärzt. Sprich, wenn ihr eine Darstellung machen wollt, die nach 1915 spielt, dann solltet ihr zusehen, dass eure Stiefel geschwärzt sind. Für alles davor solltet ihr zusehen, dass eure Stiefel Loga sind, also ungefärbt. Ja. Was uns dann zum nächsten Punkt bringt, die Beschaffung. Ja. Es ist wie in jedem unserer Videos, wenn wir über die Beschaffung reden, ist das so eine Sache. Weil es kommt immer sehr auf den eigenen Anspruch an. Aber ich finde, ihr könnt bei der Uniform und bei Mützen und Kokarden und bei dem ganzen Heckmeck könnt ihr sparen. Da könnt ihr Repros kaufen, das ist euch völlig selbst überlassen. Aber wo ihr absolut nicht sparen solltet, ist beim Schuhwerk. Weil wenn das kaputt geht, dann ist euer Darstellungswochenende, das ist halt vorbei. Ja. Eure Schuhe sind kaputt
dann könnt ihr nichts mehr machen und dann steht er da, ohne Schuhe. Und deswegen würde ich bei Schuhen immer dazu raten, mehr Geld auszugeben. Da würde ich an eurer Stelle entweder zu Frederici greifen. Das ist ein Hersteller, da bekommt ihr die Schuhe bei Nestorf. Oder besser noch, direkt an den Fuß angepasst und von Hand gefertigt ist dann der Stiefel vom Lederarsenal. Ja. Der bietet nicht nur den Marschstiefel an, also den Marschstiefel 1866, der macht auch den Schnürschuh, der macht den Seitenschnürschuh, der macht Wehrmachtsstiefel, Wehrmachtsschnürschuhe, der macht Schuhe für den amerikanischen Bürgerkrieg, also die Brogans und alle anderen Modelle, die es damals so gab, die bekommt ihr dort auch. Also sprich alles, was man sich an Lederschuhwerk wünschen kann, in den meisten Fällen. Das Einzige, was er nicht macht, sind Bergschuhe. Aber das ist nochmal ein anderes Thema, da reden wir irgendwann mal drüber. Ja, genau. Ja, das Einzige, was eben blöd ist an den Schuhen von der Stange sozusagen, ist natürlich die Passform, die natürlich nicht an das eigene Bein angepasst ist. Und die Verarbeitung. Also gerade bei dem Nestorf-Stiefel ist das große Problem, die Nägel, die da unten verarbeitet sind, das sind keine richtigen Nägel, das sind eher so Stifte mit Kopf. Das heißt, nach dem ersten Tragen fehlt euch schon die Hälfte der Nägel. Ja. Und das ist sehr schade, weil sonst qualitativ finde ich die Schuhe nicht mal schlecht, wenn das Problem mit der Sohle nicht wäre. Die Sohle bei den Nestorf-Stiefeln sind sehr, sehr anfällig. Und die Passform ist halt eben wirklich dann das nächste Problem. Ja. Ihr habt hier immer beim Schiff, also so nennt sich der vordere Teil des Schuhs, quasi die Delfinschnauze wurde sie damals genannt, die wird euch bei Schuhen von der Stange in den seltensten Fällen passen, weil der Knöchel so weit geschnitten ist, dass man quasi möglichst vielen Menschen ermöglichen möchte, diesen Schuh von der Stange zu tragen, was dazu führt, dass der Schaft immer zu groß ist. Ja. Immer. Ja. Also gerade wenn ihr Schuhgröße 45 habt, das ist ja nichts Ungewöhnliches, dann habt ihr teilweise Schuhschäfte mit 42 cm Umfang. Ich meine, welcher Mensch mit Schuhgröße 45 hat denn so eine Wade? Das schaffe ich mit dem Oberschenkel nicht. Ja. Na, und das ist in meinen Augen ein Riesenproblem. Ihr werdet die Schuhe beim Laufen verlieren, die werden scheuern. Ja, das ist das Allerschlimmste. Das hatte ich ja auch bei den Schuhen, die ich vorher hatte. Da rutscht man so schnell hinten raus, weil das einfach alles nicht festsitzt. Das ist alles viel zu locker. Genau, also da gibt es meiner Meinung nach nur die Möglichkeit, entweder ihr lasst euch welche von Frederici machen, ihr könnt euch welche beim Lederarsenal machen lassen, oder ihr lasst euch welche von Umlaufschuhs machen, auch das geht. Das ist eine tschechische Firma, die machen auch sehr, sehr hochqualitatives Schuhwerk, kostet natürlich entsprechend. Also beim Lederarsenal seid ihr bei so einem Marschstiefel bei 350 €, wo ich sage, das geht, finde ich. Das ist echt ein fairer Preis. Wie gesagt, den Schuh habt ihr den Rest eures Lebens. Die sind gut verarbeitet. Ich habe in letzter Zeit ein paar Leute gehört, die darüber gemeckert haben. Habe ich die Erfahrung nicht gemacht. Ich habe 2 Paar vom Lederarsenal. Peter hat Schuhe vom Lederarsenal, Marc hat Schuhe vom Lederarsenal und ich habe noch nie jemanden aus direkter Umgebung gehört, die sich über diese Schuhe beschwert, weil die einfach in meinen Augen perfekt sind. Ja, finde ich auch. Umlauf kann ich selber nicht so viel sagen. Da weiß ich, dass die Jungs vom Bekleidungsamt haben dort Schuhe gekauft und die waren da auch sehr, sehr zufrieden mit. Also auch so zufrieden, dass sie das auf der Seite empfohlen haben. Haben die denn auch die Marschstiefel? Die haben auch Marschstiefel. Ah. Also die haben wirklich Schuhwerk vom 16. Jahrhundert bis ins 20. Jahrhundert. Genau, die kannte ich ja, aber die Marschstiefel... Richtig, die haben übrigens auch die Stiefel für Berittene, diese Kürassierstiefel mit dem hohen Knieschild. Mhm. Also Umlaufschuhs hat wirklich ein sehr großes Angebot an Schuhen. Wie gesagt, die haben auch Bergschnürschuhe, Schnürschuhe. Da kann man wirklich mal gucken und mal anfragen. Lohnt sich in meinen Augen auf jeden Fall, sich das mal anzuschauen. Ja. Also wenn man sich denkt, so das ist ja alles schön und gut, aber es ist wirklich viel zu teuer, sich die anfertigen zu lassen, dann würde ich noch den Tipp geben, damit das eben alles nicht rutscht oder scheuert. Klar, man kann natürlich 2 Paar Socken anziehen, das geht auch immer, aber man kann auch auf die Marschriemen zurückgreifen.
Die hier habe ich, glaube ich, von Hessen Antik mal gekauft. Ich bin mir nicht mal ganz sicher, ob die noch haben. Die hatten eine Weile nicht mehr. Also hier, wie heißen sie? Barislava? Ja, genau. Es gibt noch eine polnische Seite, die machen auch welche. Die machen generell gutes Lederzeug. Da können wir mal verlinken. Da kann man sich auf jeden Fall ein paar schwarze besorgen. Die macht ja auch ein Logo. Du kannst da angeben, ob du die gefärbt oder ungefärbt haben möchtest. Ja, genau. Aber das sind eben andere. Ne? Die haben hier Metallteile und keine Lederschlaufen. Aber das ist ja egal. Denn diese Marschriemen, wenn man die befestigt und richtig schön festzieht, dann unterstützen sie eben den Knöchel beim Laufen und so rutscht man eben nicht immer raus beim Laufen. Genau, so, ist auch nicht unauthentisch, genauso welche hat es früher auch gegeben. Richtig. Denn man muss ja auch fairerweise dazu sagen, damals hat nicht jeder Soldat einen Schuh bekommen, der ihn auf den Fuß geschneidert war. Genau. Da gab es auch Soldaten, die hatten dann das große Glück, Schuhe zu bekommen, die denen zu klein oder zu groß waren, mit denen die dann bis nach Frankreich laufen mussten. Eben, genau. Und das hilft wirklich gegen Blasen und alle Scheuerstellen. Das ist echt gut. Genau. Aber am besten hilft natürlich ein Schuh, der passt. Am besten hilft der Schuh, der passt, ja. So, das war ein relativ kurzes Thema, aber es ging halt wie gesagt auch nur um den Marschstiefel. Genau, also kurz die geschichtlichen Bezüge, ein paar random Fakten, die noch so im Laufe des Krieges an Veränderungen da an diesem Stiefel vorgenommen wurden. Für Leute, die es ganz genau wissen wollen und sich einen Stiefel mit Holzabsatz bestellen wollen, weil sie eine Darstellung 1918 machen wollen. Das ist natürlich eine feine Sache. Im Groben und Ganzen hoffen wir natürlich, dass euch auch diese Formate gefallen. Wenn dem so ist, lasst gerne einen Kommentar, ein Like und ein Abo da und dann sehen wir uns zum nächsten Video.